Es ist nicht schön, so einfach geht essen. Ein Vollkornbrot mit Sauerteig, ein Ei und ja, ein bisschen Krisse und ja, ein bisschen Rapsbutter, also Rapsöl mit Butter und ist gut. Ich haue jetzt noch ein bisschen Pfeffer drauf. Und dann ruhe ich mich aus und gehe nach dem Ausruhen in die Sonne. Ja, was hat Udo Lindenberg mal gesungen mit Co-Singerin? Das einzig Gute an dir ist deine Mutti Gutzi, ansonsten bist du ein Fuzzi. Hey, lass uns gegen die Sonne fahren und das mache ich nachher auch. Ja, ich genieße das Leben und das gute Essen. Punkt.